die Ohrenbarung des JHWH. Band 3. Ich bin alles. Mein Schöpfungsreigen. Aleph ist der Schöpfer, der schweigt und aus seinem Himmel herniedersteigt. Bet zeigt mir mein anderes Gesicht, zeigt alle meine Gedanken, zeigt mir mein göttliches Licht. Gimmel ist meine Synthese dafür. Dalet öffnet von meiner Synthese die Tür. He zeigt mir das Fenster zum Wir. Waff verbindet mein Dort und mein Hier. Ich fühle mich eins, doch bestehe ich aus vielen. Es scheint im Sein möchte Gott mit mir spielen. Chet baut aus mir seinen eigenen Baum. Tet erlebt so Neugeburt als ewigen Traum. Jod hat mich offenbart und nach Hause geführt. Was ist nur plötzlich mit mir passiert? Kaff hört in mir eine Melodie. Es ist meine eigene Lebenssymphonie. Lamed will es nun wissen, ist treibende Kraft. Bin selbst das Lamed, das alles erschafft. Mem ist meine Zeit in all ihrer Pracht. Hab Geduld, sagt es zu mir, und vor allem gib Acht. Nun kann ich mich winden oder auch mit allem verbinden. Samech zeigt mir Zeit und Raum, eine Welt gleich einem fantastischen Traum. Ein ist die Quelle der in mir verborgenen Welt, in der es den meisten meiner Menschen noch nicht so gefällt. P ist mein Mund, der meist nur gedankenlos surrt. Zade ist meine eigene Geburt. Kof ist mein Bewusstseinssieb, wählt aus. Resch, mein Haupt, erteilt dazu den Applaus. Shin sind meine Gedanken. Sie verbinden mich mit allem, was ich sehen kann. Taf zeichnet mir meine Gedanken dann, macht daraus Welt, die ist, macht die Welt eines Satans oder die eines Christen.